Okay, wir sind zurück. Hab immer noch keine Ahnung, was ich tun soll. Sagst du mir, was du willst? This is a limbo. A link between Drangleic and the outer world. Fair traveler. I know that you must have a story. Why else would you visit such a place? Und hier kommt irgendwas super tolles und ich fühle mich wieder toll. Ich bin wieder fröhlich, da auch sagen. Ne? Ne? Oh, da geht's runter. Ja, ja, doch nicht. Oh, was soll ich denn machen? Get mad, oh, I can't do it. Ist schon wieder so ein Ding. Get over here. Will ich dann von jemandem treffen? Vielleicht kann ich sie töten. Ja, geblieben. Oh Gott, bad mistake. Mistakes were made. Mistakes were made. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Was mach ich immer noch? Ich mach weg. Rettet mich, alte Ladys. Oh, da ist jemand versteckt. Solches Wagen? Wieso nicht? Perfekt. Glatter, kleiner, glatter, seidiger Stein. Aus. Ich hätte auch einfach da runter gehen können. Ich bin zu cool für das normale Zeug. Ich bin zu cool. Ich bin zu cool. Ich bin zu cool. Aber wenn deine Wille noch um zu starten ist... Okay... Na stimmt, ich konnte hier hoch... Und da auch nicht... Ach, da ist die Läuche... Ich hätte sie mir von nur übersehen... Dann ein beherztes Fallen... Eine Seele eines Malen... Zündet Wandleucht... Oh ja... Mit Fackeln an... Ja, ne... Vielleicht kann ich jetzt hier weiter... Oh ja, hier war ich noch nicht drin... Hier war ich doch noch nicht drin, oder? Hier ist es doch wesentlich schöner als da hinten... Mit dem Bösen... Nachricht... Nicht aufgeben... Hurra für Bein... Lügner voraus... Scheinbare Wand voraus... Religion voraus... Mann... Und dann Frau... Kopf voraus... Geheimfurt voraus... Wo soll denn hier ein Ver- Geheimfurt sein? Vorsicht... Oh, etwas Erstaunliches... Wie ein Traum... Oh, ich hab ernsthaft den ganzen Scheiß umsonst gemacht... Mein Jubiler... Oh, das sieht doch mal geil aus... Aber es ist fast wert, dass ich... Fünfmal gestorben bin... Wegen... Nichts... Sieht schon echt geil aus hier... Und... Wir sind euch hier zum Plündern... Yes... Perfekt... Ein göttlicher Segen... Okay... Wo bin ich? Was mach ich? Was muss ich tun? Bonfire... Da ist jemand... Bist du gut? Bist du böse? Ja! Bin wir da? Halleluja... Ich bin ja gefragt heute... Die ist so sexy... Okay... Hier war jemand... Ist du gut oder böse? Oh... Schatter... Take this with you... May it ease your journey... Danke... Go on and see the King... He who made Drangleic what it once was... He who peered at the essence of the soul... King Vendrin... This... Maragdbotin gibt euch die Kraft zum Aufstieg... Na Gott sei Dank... Ach da muss ich das weiter machen... Kann ich das nicht am Bonfire machen? Hm... Sind die Leute interessant geschoben... Richtig... Richtig... Hm... Dachte ich mir... Hm... Dachte ich mir... It is a kind of... Settlement... A place where life is... Almost... Normal... And in Drangleic these days... There are very few places like that... Okay... Okay... Was? 33.637.068 Tode weltweit... What the fuck? Die Leute sterben nicht schlecht hier... Wie die fliegen... Jetzt sind wir hier... Hm... Warte... Liegen voraus... Deshalb wagt es ja nicht... Was hab ich ja gesagt... Versuch mit springen oder so... So ein Bastard... Ich heiße solche Leute... Hm... Irgendwie... Was tolles... Gerd damit... Hey du... Wer bist du? Oh... Es geht nicht mehr... Hilf mir einfach diesen Sturm öffnen... Ja... Und wie soll ich das aufmachen? Kann ich das aufbrechen? I don't think so... Ja... Uh... Gleich... Lehmestein! Lehmestein! Ich möchte ehrlich gesagt nicht runtergehen. Was bist du? Klar, wieso nicht? Ich werde auf beschwerlichen Weg leiten. Eint leisten, äh, ja. Hört sich nur zu leisten, ja. Gesellschaft der Vorkämpfer leisten. Vorkämpfer-Trafel. Da ist es. Was bringt mir die halt? Oh, warte. Kann ich es irgendwo sehen? Hier Info. Äh, nein. Spielstatus. Kann ich den Cover denn sehen? Äh, nicht, was ich sehen will. Tastengrafik. Schwimmer-Badie, äh. Fang. Shouldnst äh. Oh. Yeah. Wow. Hm, wie kann ich jetzt? Ah, hier war. Hm. Trotzdem gern sehen, was mein Covenant so kann. Was sehe ich denn das hier irgendwo? Ja. Cool. Sündenstufe. Ich wäre gerne Sünden. Ah, cool. Dann Stärke zum Ausstieg zu sehen. TP bestimmt. Gesamtausdauer bestimmt. Die Belastbarkeit durch das Gewicht der Ausrüstung bestimmt. Zauber bestimmt. Wunder bewirbt. Zauber bestimmt. Zum zu überleben mit Beweglichkeiten und andere Resistenzen. Zahn von Waffen und Waffen. Was ist denn Beweglichkeit? Hm. Okay, ich habe jetzt ein Covenant. Yes. Wusste ich nur noch wissen, wo ich hin muss und dann passt. Swap. Swap. Hello there. Swap. Welcome to my shop. I'm Morlin. And I, well, I sell armor. Oh, sorry, I... Please do have a look at my wear. Well. I could really use the business. If you'd be so kind. Ich glaube, ich sollte da... Uh. Sollte ich doch nöglich. Ich versuchs. Perfect. Just as planned. ... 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 Bitte, bitte, wir aus den Momenten zu verzaubern. Noch angeblich scheißschatten sich. Äh. Jo. Ach, jetzt kann ich bei dir aufsteigen. Ah, hol die mir mal meine Sehe wieder. Zum nächsten Mal. Okay. Aufsteigen. Oh, 901 also. Gemeinheit. Okay, dann bedanke ich mich jetzt fürs Zuschauen. Wenn es sich gefallen hat, like, kommentieren, abonnieren. Bleibt cool. Haut rein. Ciao.